legal und schon gar nicht gerechtfertigt. Diese Kabeltrommel ist brandgefährlich. Angeblich hergestellt nach den Richtlinien der EU, was uns das CE-Zeichen auf der Verpackung vorgaukeln soll. Der TÜV macht den Test. Links ein sicheres Produkt, rechts das mit der CE-Fälschung. Wir werden dann schauen, inwieweit werden die Kabeltrommeln heiß. Wir haben hier eine Wärmebildkamera. Die gute Kabeltrommel, die liegt bei rund 32 Grad. Und jetzt schwenke ich noch mal rum auf die minderwertige. Und da sehen Sie schon, wir nähern uns gut der 100, wir sind schon über 100 Grad. Laut CE-Prüfzertifikat dürfte sich die Kabeltrommel nicht über rund 60 Grad erhitzen. So, jetzt geht's immer mehr. Jetzt entzündet sich's gleich. Hochgiftige Chlorgase entweichen. Um das Team und sich nicht zu gefährden, bricht der Prüfer den Versuch ab. Billige Drähte, verbotener Kunststoff, eine unter Umständen tödliche Mischung. Diese Kabeltrommel hat nie ein Testhaus gesehen, weil hier sind so signifikant Verstöße gegen alle möglichen Normen, Richtlinien, Gesetze, dass so ein Produkt würde niemals ein Prüfzeichen bekommen. Die Verbraucher der EU leben gefährlich, sagt uns ein Informant. Er hat Informationen über diese Herbstlieferung an Baumärkte mit gefälschten CEs. Am Flughafen Amsterdam treffen wir ihn. Eine ganze Auflistung von Produkten mit gefälschten Zertifikaten will er uns übergeben. Das Spannendste: die Adresse der Firma einer chinesischen Bande, bei der man falsche Zertifikate kaufen kann. Laut Unterlagen ein Prüfzentrum mit dem Namen UKTC in der walisischen Hafenstadt Cardiff. Wir checken das EU-Register Nando. Für alle Mitgliedstaaten listet es sogenannte benannte Stellen auf. Sie allein dürfen CE-Produktprüfungen durchführen. Verdächtig? Unsere Firma ist nicht dabei. Wir machen uns auf den Weg nach Cardiff. Die Firma liegt im Südwesten der Stadt. Eigentlich sei das keine Gegend für ein Prüfcenter, meint der Fahrer noch, die Corporation Road. Hier auf Nummer 66 soll das Prüfcenter sein. Ein gewöhnliches Wohnhaus, das wohl schon länger leer steht. Wir erkundigen uns bei den Nachbarn, doch die sehen nur, dass ab und zu jemand die Post abholt. Wer steckt dahinter? Hallo, können Sie mir helfen? Wissen Sie, wer hier nebenan wohnt? Die sind neu. Neue Nachbarn, Chinesen? Ja, Chinesen. Diesem chinesischen Supermarkt gehört das Haus mit dem angeblichen Prüfcenter. Das hat unsere Recherche im Grundbuchamt der Stadt ergeben. Und zu unserem Erstaunen erzählt uns die Ladeninhaberin, von hier aus habe die Firma gearbeitet. Zeigt uns sogar das Büro von einem gewissen Herrn Wang. Jetzt sei der aber weg, sagt sie. Hier sieht es auch nicht nach Prüfcenter aus. Aber zum Ausdrucken gefälschter Zertifikate reicht es allemal. So wie diese für Parkettböden, Sparlampen, sogar für medizinische Produkte. Unglaublich, sogar eine RoHS-Zertifizierung, die die Nichtverwendung besonders gefährlicher chemischer Stoffe wie Blei und Quecksilber in Elektrogeräten und Spielzeug prüft, hat die Fälscherfirma ausgestellt. Das Problem steht bei der gegenwärtigen Woche für Produktsicherheit zwar gerade ganz oben auf der Tagesordnung in Brüssel, doch das Ausmaß der Machenschaften überrascht den Verbraucherexperten Stefano Soro dann doch. Das ist Betrug. Hier geht es gar nicht um die Verletzung der Regelungen in puncto Produktsicherheit. Das hier ist höchst kriminell. Wer etwas in die EU importieren will, muss die Regeln einhalten. Ob er jetzt in Deutschland, Belgien, China, auf dem Mond oder auf dem Mars produziert, das ist uns egal. Die Regelungen für Produktsicherheit müssen erfüllt sein. Die Einhaltung dieser Regeln aber prüfen pro Bundesland nur wenige Mitarbeiter der Gewerbeaufsicht. Bei der stetig wachsenden Zahl an Gütern mit gefälschten Prüfsiegeln, auch von TÜV und GS, ein Tropfen auf den heißen Stein. Der Zugang zu dubiosen Quellen, ein Kinderspiel. Hallo, ja, kommen Sie mit.
Wir bitten eine Chinesin zu uns in die Redaktion. Sie soll für uns in China anrufen, sich als Firma ausgeben, die ein Medizinprodukt mit einem CE-Zeichen zertifizieren lassen möchte. Schnell ist ein Anbieter gefunden. Man muss nur CE-Zertifikat in eine chinesische Suchmaschine im Internet eingeben. Das ist der Kontakt zu Herrn Wang. Ob auch wir ein CE kaufen können? 你好，王先生。 Was kostet ein CE, wollen wir wissen. Das CE kostet ein bisschen mehr als 10.000 Yuan, rund 1.000 Euro, sagt Herr Wang, den wir nur auf dem Handy erreichen. Können wir uns darauf verlassen, dass wir das CE-Zertifikat kriegen, wollen wir wissen. Ja, ganz sicher, sagt uns der Mann. Konfrontiert mit unserer Liste von Gütern mit gefälschten Zertifikaten reagieren die meisten Verkäufer in deutschen Läden genervt. Ist dieses CE echt oder falsch, zu fragen, das ist zwecklos. Der Händler vor Ort kann es auch gar nicht nachprüfen. Deshalb bleibt nur die Forderung, eine öffentlich zugängliche Liste aller CE-Nummern. Nur so wäre der Verbraucher auf der sicheren Seite.